Im heutigen Video zeige ich euch ein kurzes Review vom Picata Mac ES Case fürs iPad Pro, und zwar das arbeitet zusammen mit meinem Magic Keyboard. Seid gespannt auf meine Meinung. Bang! Hallo Leute, hallo YouTube. Ein ganz kurzes Review heute. Ihr seht, ich bin in der Natur unterwegs. Der Herbst macht mal eine kleine Indian Summer Pause sozusagen. Es werden sogar 20 Grad angekündigt. Und ich habe mir gedacht, Produktreview im Freien ist vielleicht gar nicht mal so schlecht, weil bald ist der Winter und dann können wir das nicht mehr machen. Dann müssen wir alles am Schreibtisch machen. Und ich sitze hier mehr oder weniger im Wald auf einer Bank an einem Tisch mit meinem iPad Pro, bin gerade ein paar Kommentare am Beantworten. Und ich nutze ja dieses Magic Keyboard wirklich wirklich sehr oft und gut und habe es echt zu lieben und zu schätzen gelernt. Das Einzige, was mich immer gestört hat, war, wenn ich das iPad abgenommen habe, dass es dann einfach, wenn ich das dann irgendwo hingelegt habe, dass das dann ungeschützt auf dem Tisch liegt. Ich packe das mal wieder dran, denn ihr habt wahrscheinlich schon so ein bisschen gesehen, an dem iPad ist eine Hülle dran und die funktioniert mit dem Magic Keyboard von Apple, und das ist die erste und einzige Hülle, die es bis jetzt gibt. Die wurde jetzt von der Firma Picata auf den Markt gebracht und wir machen mal ein ganz schnelles Unboxing, was eigentlich schon passiert ist. Das kommt hier in der schönen Verpackung, die sogar ein bisschen magnetisch ist, ne? Kann man öffnen. Es ist sogar eine Display-Schutzfolie dabei und die Hülle an sich. Und die Hülle an sich habe ich schon aufs iPad gemacht. Ihr seht, man sieht sie fast kaum, sie trägt kaum auf, sie ist total dünn, sie ist hochwertig und der Apple Pencil funktioniert und die Durchleitung des USB-C funktioniert, wenn ich das hier dran mache, die Tastatur, und alles funktioniert. Vielleicht mal ein paar ganz kurze Fakten zu dem Case, und zwar ist das wirklich das erste Case, was mit dem Magic Keyboard zusammenarbeitet. Es ist Picata typisch, wirklich aus Aramid, aus dem Stoff, so eine Art Fiber Carbon von der Luftfahrtindustrie. Das ist 86 Gramm nur schwer und 1,6 Millimeter dick. Ein wirklich zeitloses Design, wenn ihr das mal hier so seht. Das sieht richtig schön aus. Ich blende euch auch mal vielleicht ein paar Großaufnahmen ein von dem Teil. Es ist extrem dünn und das Gute ist, es schützt halt das iPad vor Verkratzung auf der Rückseite. Und wenn ich es dann hier auf den Tisch lege, jetzt mal hier mit dem Dreck und so, dann muss ich mir nicht jedes Mal Gedanken machen, als wenn das iPad einfach ohne Hülle da am Start wäre. Und das Schöne ist, wenn ich das Ding jetzt so zusammenklappe, trägt das kaum mehr auf. Ja, ein bisschen was sieht man schon, ja, ein kleines bisschen, ist ja klar. Die 1,6 mm müssen ja auch irgendwo hin, aber vom Gewicht her, da das Ding eh schon recht schwer ist, fällt das wirklich kaum ins Gewicht rein, sozusagen. Ja, was habe ich mir noch aufgeschrieben ans Pros und Cons? Also erstmal ist es top verarbeitet, trägt kaum auf, hatte ich schon gesagt, schützt die Ecken besonders, gerade die Ecken beim iPhone, beim Smartphone, wenn man irgendwo so auftoucht, zack. Und ich kann euch sagen, ich habe ja noch das iPhone mit der Picata-Hülle am Start und das ist mir letzt aus der Hosentasche gefallen. Und hier seht ihr, da die Ecke hat es von diesem Picata Case, hat mein iPhone geschützt davor, dass es zersprungen ist, und da bin ich echt sehr, sehr happy drüber. Also wie gesagt, sehr gutes Material, sehr gute Verarbeitung. Im Lieferumfang hier drin ist noch eine Schutzfolie fürs Display. Ich nutze nicht gerne Display-Schutzfolien, nicht auf meinem iPhone, nicht auf meinen iPads. Und ja, gibt es überhaupt was Negatives zu sagen? Ja, negativ, gut. Der Preis ist nicht negativ, der ist angemessen. Das ist halt einfach bei Produkten, ne? Das iPad hat 1300 € gekostet, dann kann ich das auch mit einer Schutzhülle, die ein bisschen was kostet, schützen, genau wie beim iPhone. Ich kann das sowieso nie verstehen, dass die Leute am Rummeckern sind, wenn sie für eine Hülle fürs iPhone vielleicht 50, 60 € bezahlen müssen, aber das iPhone selbst 1300 gekostet hat. Also ein gewisser Schutz soll auch ein bisschen was kosten und soll ja auch ein bisschen stylisch sein. Vielleicht ein Nachteil, der Apple Pencil hier ist ein bisschen lockerer dran gepappt. Ja, ich kann es euch noch mal zeigen hier. Ja, der ist aber sowieso, das ist ja sowieso das Problem hier bei dem iPad mit dem Magic Keyboard. Wenn ich das in die Tasche stecke, dann ist der Apple Pencil dran und ich das so rausziehe, dann kann der auch schon mal abgehen. Und da hat mir Picata natürlich auch Abhilfe geschaffen, hat mir hier so eine
so eine Cardholder-Klammer fürs iPad geschickt. Da kann man hinten auch Kreditkarten oder Visitenkarten reintun. Die packt man einfach hier so auf, wenn man das iPad verstaut hat, hier aufs iPad drauf und dann ist der Apple Pencil wunderbar geschützt. Und man kann das Ding überall reinstellen. Also wirklich cool. Und am Ende des Tages hat man hinten noch Visitenkarten oder eine Kreditkarte drin, wenn man das will. Also wie gesagt, wirklich eine tolle Geschichte. Das war es auch eigentlich schon. Ganz kurz zu diesem Pitaka Mac ES Case for iPad Pro. Also wirklich sehr zu empfehlen und wie gesagt, ich mache das ja nur von Sachen, die ich euch empfehle, von denen die ich erstens selbst benutzt habe und ich habe das Ding jetzt seit 2 Wochen in der Benutzung und wo ich also wirklich aus gutem Gewissen empfehlen kann, dass es auch gute Qualität ist. Also Leute, gebt der Sache vielleicht mal einen Try. Der Link ist unten in der Videobeschreibung. Das Video ist natürlich wie immer als Werbung gekennzeichnet. Da mache ich gar keine Kompromisse. Ich begebe mich da nicht auf Glatteis. Habe das Case zur Verfügung gestellt bekommen zum Testen. Aber wie gesagt, wie immer meine eigene Meinung. Und Pitaka ist sowieso für gute Produkte bekannt. Bis jetzt bin ich da noch nicht reingefallen, ob es jetzt die Ladestation, dieses magnetische Ladeteil da für mein Auto ist oder auch für meinen Schreibtisch mit dieser Powerbank integriert fürs iPhone, ist extrem cool und ich hoffe, ich kriege vielleicht auch, wenn ich mein iPhone Pro 12 Max vielleicht bekomme, auch wieder ein schönes Case zum Reviewen von Pitaka geschickt. Also Leute, wie gesagt, kurzes Review, wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, lasst ein Abo da. Ich werde jetzt hier, mich findet übrigens gerade die Fuji X-T4 in so einem speziellen Farbprofil. Ich glaube, ich weiß gar nicht mehr, wie heißt das? Velvia, irgendwie sowas, keine Ahnung, um mal so ein bisschen anderen Look reinzubringen. Ich werde jetzt hier noch ein bisschen durch den Wald tigern, mache noch ein Review über den Osmo Pocket mit Anamorphic Lens und mache auch ein paar schöne herbstliche Aufnahmen mit meiner Fuji. Da muss ich ein bisschen üben. Also Leute, es bleibt weiter spannend auf meinem Kanal. iPhone 12 vielleicht, Osmo Pocket 2 vielleicht. Leute, bleibt dran, haut rein, schaut euch die Videos an, abonniert, liked und macht's gut. Bis bald. Ciao, ciao.